أشهد أن لا إله إلا لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Die Gefährten, um die es heute gehen wird, von denen ich heute erzählen werde, sind zum einen Hazrat Said bin Zaid radhiyallahu ta'ala anhu. Sein Vater hieß Zaid bin Amr. Seine Mutter war Fatima binte Wajah. Er gehörte dem Stamm Adi bin Ka'b bin Ru'i an. Hazrat Said bin Zaid Kunya, sein Pseudonym, war Abul Awar. Einige haben ihn auch als Abu Sor bezeichnet. Er war von großer Statur, hatte ein dunkles Tint und volles Haar. Er war der Vetter väterlicherseits von Hazrat Umar radhiyallahu ta'ala anhu. In der 4. Generation trifft er sich mit seinen Ahnen, mit Hazrat Umar und mit Ka'b bin Lu'ay, mit dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Saids Schwester Adra heiratete Hazrat Umar radhiyallahu ta'ala anhu und Hazrat Umars Schwester Fatima wurde mit Hazrat Said vermählt. Das ist die Schwester, die bei der Annahme des Islams von Umar zugegen war. Hazrat Saids Vater, Zaid bin Amr, war in der Zeit der Jahiliya ein Mensch, der dennoch den einen Gott anbetete. Er war ein Monotheist. Er suchte nach der Religion Hazrat Abrahams a.s. und sagte, dass mein Anbetungswürdiger der ist, der Abrahams Anbetungswürdiger war, und Abrahams Religion ist meine Religion. Auch zu jener Zeit war er also ein Monotheist. Viele stellen die Frage, auch Kinder fragen, ob vor dem Islam der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, welcher Religion er angehörte, wie er betete. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam war in der Tat zu jeder Zeit ein Monotheist und hat den einen Gott angebetet. Zaid bin Amr blieb von jedem Unfrieden und von jedem Frevel fern, auch von den üblen Traditionen der Götzendienern. Einmal, als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam ihn traf, vor dem Prophetentum, vor dem Anspruch, ein Prophet zu sein, traf er den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In Sahih al-Bukhari wird darüber berichtet. Es wird überliefert, Hazrat Abdullah bin Amr
überliefert, Hazrat Abdullah bin Umar überliefert, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam bei Balda Zaid traf, bevor der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam den Anspruch erhob, ein Prophet zu sein und bevor er die Offenbarung Gottes erhalten hatte. Balda ist westlich von Mekka gelegen, ein Tal. Wenn man in Richtung Mekka läuft, kommt es bei Tamim, auf dem Weg zu Tamim. Vor dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam wurde Essen gelegt. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam lehnte ab zu essen. Zaid sagte, ich esse nicht von dem, was ihr geschlachtet habt. Auch ich esse dies nicht. Ich esse nur das, worüber der Name Gottes gelesen wurde. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam aß genau deswegen nicht, weil das Dinge waren, die über verschiedene Namen geschlachtet wurden, die nicht Gottes Namen waren. Und auch Zaid bestätigte dies und sagte, ich esse nicht von dem, was mit falschen Namen geschlachtet wurde. Zaid betrachtete die üblen Traditionen der Quraysh auch als übel. Er sagte, dass Gott die Ziege geschaffen hat und Wasser geschickt hat vom Himmel und Gras wachsen lassen hat auf dem Boden. Warum nennt ihr denn andere statt Allah im Namen, wenn ihr diese Ziege schlachtet? Warum denkt ihr dann an andere Wesen denn Gott? Das heißt, er verurteilte die Ausrufung eines fremden Namens denn Gott bei dem Schlachten von Tieren. Als er die wahre Religion suchte und sich vom Götzendienst völlig fernhalten wollte, ging er hinaus, um zu suchen. Und es wird überliefert, dass Zaid bin Umar bin Tufail nach Syrien ging, um den wahren Glauben zu suchen, damit er dort einen wahren Propheten träfe. Er traf einen jüdischen Gelehrten, mit dem er sprach. Der Jude fragte ihn nach seiner Religion. Zaid antwortete, sag, was deine Religion ist, vielleicht nehme ich diese an. Er antwortete, nimm nicht meine Religion an, denn sie ist verkommen, sonst wirst du auch den Zorn Gottes empfangen. Zaid sagte, ich möchte nicht den Zorn Gottes auf mich laden, ich renne davon weg, ich möchte niemals den Zorn Gottes auf mich laden, ich habe nicht die Kraft dazu. Dann fragte er weiter, kannst du mir einen anderen Glauben empfehlen? Der jüdische Gelehrte antwortete, ich weiß, dass ein Mensch Hanif sein muss, an den einen Gott glauben soll. Zaid fragte, was ist Hanif? Er antwortete, das ist der Glaube Abrahams. Er war weder ein Jude noch war er ein Christ, er betete allein Gott an. Zaid ging weg und traf einen christlichen Gelehrten. Auch ihn fragte er das Gleiche. Er antwortete, nimm niemals meinen Glauben an, sonst wirst du den Fluch Gottes bekommen. Zaid antwortete, ich renne weg vor dem Fluch Gottes. Ich möchte weder den Zorn Gottes noch den Fluch Gottes auf mich laden. Ich habe nicht die Kraft dazu. Kannst du mir den wahren Glauben nennen? Er antwortete, ich weiß, dass der Mensch ein Hanif sein muss. Zaid fragte, was ist ein Hanif? Der christliche Gelehrte antwortete, das ist der Glaube Abrahams. Er war weder ein Jude noch war er ein Christ. Er betete den einen Gott an. Als Zaid über Abraham hörte, die Meinung über Abraham hörte, ging er hinaus. Als er draußen war, nahm er seine beiden Hände und betete zu Gott, O Allah, ich schwöre, dass ich dem Glauben Abrahams angehöre. Zaid bin Amr traf den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aber er verstarb noch vor dem Anspruch des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hazrat Rabia sagt, dass Zaid den wahren Glauben suchte und er das Judentum und das Christentum und den Götzendienst verabscheute und er entgegen der Meinung seines Volkes sich verhielt. Er betete nicht die Götzen an
die sein Volk und seine Vorahnen anbeteten, seine Ahnen anbeteten. Er aß auch nicht von dem, was über ihren Namen geschlachtet wurde. Einmal sagte er: O Amir, ich stehe im Widerspruch zu meinem Volk. Ich gehorche der Religion Abrahams und ich bete das Wesen an, was Abraham anbetete. Und ich folge dem, was Ismail angebetet hat. Er betete zu dieser Qibla sein Gebet. Und ich warte auf einen Propheten, welcher aus den Nachkommen Ismails kommen wird. Aber ich glaube, ich werde ihn nicht mehr erleben, dass ich ihn bezeugen kann und dass ich an ihn glauben kann und dass ich bezeugen kann, dass er der wahre Prophet ist. O Amir, wenn du diesen Propheten triffst, dann grüße ihn von mir mit dem Salam. Amir sagt, als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam erschien, wurde ich zu einem Muslim und ich überbrachte den Friedensgruß von Zaid bin Amr und seine Botschaft. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam beantwortete diesen Friedensgruß und sagte, möge Allah ihm Barmherzigkeit erweisen. Ich habe ihn im Paradies so gesehen, dass er seine Kleider in Ordnung brachte. Zaid bin Amr war sehr stolz darauf, dass er den einen Gott anbetete. Hazrat Asma bint Abu Bakr erzählt über ein Ereignis der Jahiliya und sagt, ich sah Zaid bin Amr bin Nufail, dass er sich an der Kaaba stützte und dort stand und sagte, O ihr Menschen von Quraysh, ich schwöre bei Gott, niemand außer mir folgt dem Glauben Abrahams. Und Zaid pflegte nicht, die Töchter lebendig zu begraben, so wie es andere Araber taten. Er lehnte diese Tradition ab und jeder, der dies tat und er davon erfuhr, er ging zu ihm und hielt ihn davon ab, seine Tochter zu töten und sagte, dass ich sie pflegen werde, dass ich dir Geld geben werde. Er pflegte sie und dann sagte er zu dem Vater, wenn sie älter wurde, ich gebe sie dir zurück, wenn du willst, oder ich werde sie vermählen mit jemandem und auch mein eigenes Geld dafür aufbringen. In einer anderen Überlieferung sagt Hazrat Asma bin Abu Bakr, das war eine Überlieferung von Bukhari, und in dieser zweiten Überlieferung, die von Usadul Ghaba, von einem berühmten Geschichtsbuch ist, darin heißt es, dass Hazrat Asma bint Abu Bakr überliefert, dass ich Zaid bin Amr bin Nufail sah, wie er sich an der Kaaba stützte und sagte, O ihr Menschen von Quraysh, ich schwöre bei dem Wesen, das mein Leben in seinen Händen hat. Außer mir hat niemand der Religion Abrahams gefolgt. Er pflegte zu sagen, O Allah, wie schön es wäre, wenn ich wüsste, wie man dich anbetet, damit ich so beten würde. Aber ich weiß es nicht. Dann machte er die Niederwerfung auf seine Hände. Said bin Musayyib überliefert, dass Zaid bin Amr verstarb 5 Jahre bevor der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam die Offenbarung erhielt, ein Prophet zu sein. Er betete zur Kaaba und sagte, in Richtung der Kaaba, und sagte, ich befinde mich auf dem Glauben Abrahams. Das war Zaid. Und es ging kurz um seinen Vater. Und das war der Vater, um den es ging, um des Gefährten. Und auch das ist in der Geschichte festgeschrieben, deswegen habe ich das hier zitiert und erwähnt, weil diese Überlieferungen auch in Bukhari vorhanden sind. Es geht jetzt um den Gefährten Said bin Zaid, also dem Sohn dieses Mannes, der schon vor dem heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam verstarb. Einmal war Said bin Zaid und Umar bin Khattab gingen zum heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und fragten über Zaid bin Amr, also über den Vater von Said. Da antwortete der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah möge Zaid bin Amr vergeben und ihm Barmherzigkeit erweisen. Sein Tod war auf dem Glauben Abrahams geschehen. Wann immer die Muslime über Zaid bin Amr sprachen, beteten sie für seine Vergebung und Barmherzigkeit. In einer anderen Überlieferung heißt es, als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gefragt wurde über Zaid bin Amr, da antwortete er, er wird am Tage des jüngsten Gerichts alleine
so schwer wiegen wie eine ganze Umma. Wie vorher auch berichtet wurde, war Hazrat Said bin Zaid der Schwager von Hazrat Umar radhiyallahu anhu, und Hazrat Said bin Zaids Schwester Atka war auch die Frau von Hazrat Umar radhiyallahu anhu, wie bereits gesagt wurde. Hazrat Said bin Zaid und seine Frau Hazrat Fatma bint Khattab nahmen den Islam schon zu Beginn des Islams an. Sie waren schon gläubige Muslime, bevor der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam nach Dar-e Arqam zog. Hazrat Saids Frau, wie ich eben gesagt habe, war die Schwester von Hazrat Umar und sorgte dafür, dass auch Hazrat Umar den Islam annahm. Das habe ich bei der Erzählung von Khabab bin Arat beim letzten Mal schon erwähnt. Aber da es auch hier um Said geht, werde ich kurz darüber berichten. Hazrat Mirza Bashir Ahmad Sahib schreibt in dem Buch Siegel des Propheten Sirat Khatam an-Nabiyyin, dass Hazrat Hamza erst kurze Zeit ein Muslim war, als Allah den Muslimen ein weiteres Zeichen der Freude gab und Hazrat Umar ein Feind des Islams den Islam annahm. Hazrat Umar war ein harter Mensch. Er war von Natur aus sehr hart und die Feindschaft zum Islam hatte ihn in dieser Eigenschaft noch verstärkt. Vor dem Islam pflegte er den schwachen Muslimen Leid zuzufügen. Einmal dachte er darüber nach, dass er doch diesen schwachen Muslimen Leid zufügt, aber diese Menschen hören nicht auf und sind standhaft in ihrem Glauben. Ich sollte den Stifter dieser Fitna, dieses Unfriedens, töten. Und mit dieser Absicht verließ er sein Haus mit nacktem Schwert und er traf auf dem Weg eine Person. Und diese Person sagte, Umar, wo gehst du hin mit dem nackten Schwert in dieser Wut und in dem Zorn? Und er sagte, ich möchte Muhammad sallallahu alaihi wasallam töten und diese Geschichte beenden. Der Mann antwortete, schau doch erst in dein Haus, deine Schwester und dein Schwager haben den Islam angenommen. Also Umar radhiyallahu anhu ging sofort zu dem Haus seiner Schwester, er wechselte seine Route und ging zu Haus seiner Schwester. Als er in der Nähe des Hauses war, hörte er die Rezitation des Heiligen Koran aus dem Haus. Khabab bin Art rezitierte den Heiligen Koran mit schöner Stimme. Als er diese Stimme hörte, wurde er noch zorniger. Er ging schnell hinein, öffnete die Tür, ging hinein und Khabab versteckte sich sofort. Und Fatma, seine Schwester, versteckte die Seiten des Heiligen Koran. Hazrat Umar radhiyallahu anhu sagte zu Hazrat Fatima und Hazrat Said, ich habe gehört, ihr seid von eurem Glauben abgekommen. Und er griff seinen Schwager an, um ihn zu töten. Fatma kam dazwischen, um ihren Ehemann zu retten. Aber aufgrund des Angriffs von Hazrat Umar wurde Hazrat Fatma verletzt. Sie erlitt viele Wunden und sie wurde mutig und sagte, ja Umar, wir sind Muslime geworden. Du kannst tun, was du möchtest. Aber wir werden den Islam nicht ablegen. Hazrat Umar radhiyallahu anhu sah diese Tapferkeit und sah zu seiner Schwester hinauf und sah, dass sie verwundet war, dass sie voller Blut war. Dieser Anblick hatte eine tiefe Wirkung auf Hazrat Umar radhiyallahu anhu. Und er sagte, gut, dann zeigt mir das Wort, was ihr rezitiert habt. Fatma sagte, nicht so, denn du bist unrein. Du wirst diese
Blätter, diese wirst du zerreißen. Er sagte, nein, ich werde nichts dergleichen tun. Hazrat Fatima sagte, aber ich werde es dir trotzdem nicht zeigen, denn du sollst erst baden. Erst danach werde ich es dir erlauben. Als er mit dem Baden fertig war, kam er und Hazrat Fatima gab ihr die Blätter des Heiligen Koran. Er nahm diese an sich und das waren Verse der Surat Taha, in denen es hieß, das waren die anfänglichen Verse der Surat Taha, und er rezitierte diese Verse. Als er anfing zu lesen, da er eine reine Natur besaß und auch das Gebet des heiligen Propheten wirkte, vergrub sich jedes einzelne Wort in seinem Herzen. Und als er zu den Versen gelangte, in denen es heißt, Innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri inna as-sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tasa. Ich bin der einzige Schöpfer dieses Universums. Es gibt nichts, was anbetungswürdig ist, außer ich. Ihr sollt also nur mich anbeten und ihr sollt euch eure Aufmerksamkeit mir widmen. Schaut, die Zeit und die Stunde naht. Aber wir haben diese Stunde geheim gehalten, damit jede Person das empfängt, was sie gemacht hat. Als Hazrat Umar diesen Vers las, öffneten sich seine Augen. Er sagte, was ist das für ein Wort? Was ist das für ein reines Wort? Als Khabab diese Worte hörte, kam er wieder hinaus aus seinem Versteck und sagte, das ist das Gebet des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Denn ich schwöre bei Gott, erst gestern hörte ich ihn beten. O Allah, lasse Umar bin Khattab oder Amr bin Hisham, also Abu Jahl, den Islam annehmen, einen von beiden. Hazrat Umar antwortete zu Khabab, sag mir, wo der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ist. Er hatte immer noch das nackte Schwert in der Hand. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam verweilte zu jener Zeit in Dar-e Arqam und Khabab nannte ihn den Ort. Hazrat Umar radhiyallahu anhu ging dorthin. Er kam an der Tür und klopfte laut an der Tür. Die Gefährten schauten, wer das ist, und sahen durch die Türschlitze Hazrat Umar radhiyallahu anhu mit nacktem Schwert stehen. Und sie wollten nicht die Tür öffnen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, öffnet die Tür. Hazrat Hamza radhiyallahu anhu war auch dort anwesend. Und er sagte, ja, öffnet die Tür. Wenn er mit guter Absicht gekommen ist, dann ist schön und gut. Wenn seine Absicht nicht rein ist, dann werde ich ihn töten mit seinem eigenen Schwert, sagte Hamza. Die Tür wurde geöffnet. Und Hazrat Umar radhiyallahu anhu kam mit nacktem Schwert hinein. Der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam fragte Umar, warum bist du gekommen? Umar antwortete, O Prophet Allahs, ich bin gekommen, um den Islam anzunehmen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hörte dies und sagte Allahu Akbar. Und auch die Gefährten, so heißt es, sagten mit so einer Lautstärke Allahu Akbar, dass die Berge von Mekka das Echo widerhallten. Das war Hazrat Said, der Schwager von Hazrat Umar, der auch dazu beitrug, dass er den Islam annahm. Hazrat Said bin Zaid gehörte zu den ersten Auswanderern des Islams. Als er Medina erreichte, blieb er bei Rafa bin Abdul Munzir, welcher der Bruder von Abu Lubaba war. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatte ihn verbrüdert mit Rafi bin Malik. Gemäß einer anderen Überlieferung hat er ihn mit Ubay bin Ka'b verbrüdert. Hazrat Said bin Zaid konnte nicht an der Schlacht von Badr teilnehmen, doch der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam
beteiligte ihn an der Beute. Deswegen habe ich diese Gefährten auch mit erwähnt, die auf irgendeine Art und Weise vom heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam dazugezählt wurden. Auf irgendeine Art und Weise. Aufgrund von irgendeiner Art hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sie beteiligt, deswegen werden sie auch zu den Badri-Gefährten gezählt. Seine Abwesenheit bei der Schlacht von Badr wurde schon erklärt bei dem Ereignis, bei der Erzählung von Talha bin Amr. Aber ich werde hier dies kurz noch einmal erwähnen. Es sind 2-3 Monate vergangen, dass ich das getan habe. Und hier ist es auch wichtig, das noch einmal zu erwähnen. Hazrat Said bin Zaid nahm an der Schlacht von Badr nicht teil. Und es wird überliefert, der Grund wird überliefert, es heißt, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam abschätzte, wann die Karawane von Quraysh kommen sollte. 10 Tage vor seinem Aufbrechen schickte er Talha und Said voraus, um zu sehen, wo die Karawane ist. Beide gingen zu einem bestimmten Ort und blieben dort, bis die Karawane ankam in Hawra, wo Hijaz und Syrien, wo die Karawanen nach Hijaz und Syrien gingen. Der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam erfuhr schon, bevor Hazrat Said und Hazrat Talha zurückkamen, dass die Karawane schon unterwegs war und nicht hierher kommt. Er versammelte seine Gefährten und man ging in Form einer Karawane. Aber die Karawane als sie vorbei war und man noch nicht genau abschätzen konnte, was passiert war, wusste der heilige Prophet bereits, dass die Karawane vorbeigegangen war und er holte seine Gefährten und man ging hinaus an der Küste entlang und man ging voran, damit man nicht gesehen werden würde. Und man konnte abschätzen, wo die anderen Karawanen sind, damit man sie nicht traf. Hazrat Talha bin Ubaidullah und Hazrat Said bin Zaid gingen nach Medina, brachen nach Medina auf, damit sie den heiligen Propheten darüber berichteten, wo die Karawane war. Sie wussten aber nicht, dass der heilige Prophet schon nach Badr aufgebrochen war. Sie kamen an dem Tag nach Medina, als der heilige Prophet schon bei Badr war. Diese beiden Gefährten gingen zum heiligen Propheten von Medina aus und trafen den heiligen Propheten unterwegs auf dem Rückweg von Badr, 19 Meilen von Medina entfernt, wo es viele Brunnen gibt mit Süßwasser. Der heilige Prophet hatte dort ein Lager aufgebrochen, als er auf dem Weg nach Badr war. Das war eine andere Karawane. Die Menschen, die angreifen wollten, die Armee, die kam, um anzugreifen von Mekka, war eine andere, die sich dann bei Badr mit den Muslimen kämpften. Aber der heilige Prophet war aufgebrochen, um zu gucken, wo die Karawane ist. Man hatte diese Armee nicht erwartet. Es wird berichtet, dass Hazrat Talha und Hazrat Said nicht an der Schlacht teilgenommen hatten, aber der heilige Prophet Muhammad sie an der Beute von Badr beteiligte. Und beide zählen also zu Teilnehmern der Schlacht von Badr. Hazrat Said bin Zaid gehörte den Ashra Mubashra, also zu den 10 glückseligen Gefährten,
die der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam bereits in diesem Leben, denen er prophezeite, dass sie ins Paradies eintreten werden. Hazrat Abdurrahman bin Auf überliefert, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam Abu Bakr, Umar, Usman, Ali, Talha, Zubair, Abdurrahman bin Auf, Saad bin Abi Waqas, Said bin Zaid und Abu Ubaidah bin al-Jarrah zitierte, nannte, dass sie ins Paradies eintreten werden. Hazrat Said bin Zaid überliefert, ich kann über 9 Personen sagen, dass sie ins Paradies eintreten werden. Und wenn ich auch über den 10. dies sage, dann wäre ich kein sündiger Mensch. Man fragte ihn, wie? Er antwortete, wir waren beim heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam auf Hira, auf dem Berg Hira, als er anfing zu beben und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagte, bleib stehen, o Hira, auf dir ist ein Prophet, ein Siddiq, ein Shahid. Und man fragte, wer sind diese 10 glückseligen Menschen? Also Said bin Zaid sagte, der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakr, Umar, Usman, Ali, Talha, Zubair, Saad und Abdurrahman bin Auf. Und man fragte, wer ist der 10.? Und Hazrat Said bin Zaid sagte, ich bin der 10. Said bin Jubair überliefert, dass Hazrat Abu Bakr, Hazrat Umar, Usman, Ali, Talha, Zubair, Saad, Abdurrahman und Hazrat Said bin Zaid auf dem Kriegsfeld immer beim heiligen Propheten waren und ihn verteidigten und beim Gebet immer hinter ihm waren. Hakim bin Muhammad überliefert von seinem Vater, dass er den Ring von Said bin Zaid sah, auf dem ein Vers des heiligen Koran eingeritzt war. In der Zeit, in der Ära von Hazrat Umar, als man nach Syrien ging und dort eine Schlacht kämpfte, da ging Said bin Zaid als Offizier unter Abu Ubaidah. Und bei der Schlacht von Damaskus zeigte er sehr viel Mut. Während der Schlacht hatte Hazrat Said bin Zaid wurde zum Gouverneur von Damaskus ernannt, aber er schrieb Hazrat Abu Ubaidah, ich kann dies nicht tun, dass Sie im Dschihad sind und ich mich nicht beteilige. Deswegen ernennen Sie jemand anderen und ich werde schnell zu Ihnen kommen. Hazrat Abu Ubaidah musste also Yazid bin Abu Sufyan dorthin schicken und Hazrat Said bin Zaid ging zurück und nahm an der Schlacht teil. Hazrat Said bin Zaid hatte viele Veränderungen und Revolutionen erlebt, viele Bürgerkriege. Trotz seiner Gottesfurcht, er versuchte aufgrund seiner Gottesfurcht von den Schlachten fernzubleiben, von diesen Bürgerkriegen. Aber er war sehr mutig und nannte immer seine Meinung. Als Usman den Märtyrertod starb, da sagte Said bei Kufa, das, was ihr Usman angetan habt, dafür könnte der Berg von Uhud zerbrechen. Einmal in der Moschee von Kufa kam Mughira bin Shu'ba und beleidigte Hazrat Ali und Said bin Zaid antwortete, O Mughira bin Shu'b, O Mughira bin Shu'b, O Mughira bin Shu'b, ich habe den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sagen hören, diese 10 Personen werden im Paradies sein und einer davon war Hazrat Ali. Hazrat Said bin Zaids Gebete wurden sehr oft erhört. Einmal wurde ihm etwas vorgeworfen, sein Boden grenzte dem Boden einer Frau an, Arwa bint Uwais, und sie hatte den Gouverneur von Medina, der von Muawiyah ernannt wurde, Marwan bin Hakam, dort kam sie und sagte, dass Said meinen Boden vereinnahmt hat. Er schickte Männer und Hazrat Said antwortete, was glaubt ihr? Würde ich, nachdem ich vom heiligen Propheten gehört habe, dass derjenige, der Unrecht tut und einen Boden wegnimmt, dass er am Tage des jüngsten Gerichts Joch im Hals tragen wird? Und er sagte, O Allah,
wenn Arwa lügt, dann lasse sie nicht töten, bis sie blind geworden ist und ihr Grab zu Hause wie ein Brunnen vorhanden ist. Sie wurde blind und verstarb im Brunnen vor ihrem Haus. Und es wurde zu einer Redewendung und die Medinenser sagten, Amak Allahu kama Arwa. Möge Allah dich so blind machen, wie er Arwa blind gemacht hat. Hazrat Sayyid bin Zaid hatte 50 oder 51 Jahre nach der Hijra, verstarb er am Tage an einem Freitag. Er war 70 Jahre alt, gemäß anderen Überlieferungen war er älter als 70. Und bei Aqiq in der Nähe von Medina, wo seine Heimat war, Aqiq, es gibt viele Täler, die Aqiq heißen, aber das Tal bei Medina heißt auch Aqiq. Ein Tal bei Medina heißt auch Aqiq, südwestlich von Medina bis nordwestlich, und alle Täler von Medina münden dorthin. Hazrat Abdullah bin Umar bereitete sich auf das Freitagsgebet vor, als er über den Tod von Said erfuhr, und er ging nicht zum Freitagsgebet, sondern ging nach Aqiq. Also Sa'd bin Abi Waqqas gab das Russel und wusch seinen Körper, nahm seinen Leichnam und brachte es nach Medina, und Abdullah bin Umar leitete das Janaza-Gebet und er wurde in Medina begraben. Gemäß einer anderen Überlieferung heißt es, dass Abdullah bin Umar, als er vom Tode Said bin Zaids hörte und dabei war, sich für den Freitag vorzubereiten, ging er nicht zum Freitagsgebet, sondern ging zu seinem Leichnam, wusch ihn, parfümierte ihn und betete das Namaz Janaza. Aisha bin Sa'd sagt, dass Said bin Zaid von Sa'd bin Waqqas gewaschen wurde und parfümiert wurde und selbst auch das Russel machte, und als er hinausging, sagte er, ich habe mich nicht gewaschen, weil ich Said bin Zaid gewaschen habe, sondern aufgrund der Hitze. Hazrat Said bin Zaids Janaza wurde von Hazrat Abdullah bin Umar geleitet. Hazrat Sa'd bin Abi Waqqas und Abdullah bin Umar begruben seinen Leichnam. Hazrat Said bin Zaid hatte 10 Mal geheiratet zu verschiedenen Zeiten und hat 13 Söhne und 19 Töchter. Das nächste, der nächste Gefährte ist Abdullah bin Abdurrahman bin Auf, über den ich kurz berichten werde. Abdurrahman bin Auf hieß in der Zeit der Jahiliya Abde Amr und Abdul Kaaba, gemäß einer anderen Überlieferung. Nachdem er den Islam annahm, benannte ihn der heilige Prophet in Abdurrahman. Er gehörte den Zohra bin Kalab an. Salah bin Asim überliefert, dass Hazrat Abdurrahman bin Auf weiße, große Augen hatte, große Wimpern, große Nase und auch große Zähne hatte. Unter den Ohren hatte er Haare. Er hatte einen großen Hals und starke Hände mit großen Fingern. Ibrahim bin Sa'd überliefert von seinem Vater, dass Abdurrahman ein großgewachsener Mensch war, eine helle Hautfarbe hatte mit rötlicher Neigung. Er pflegte nicht, seine Haare zu färben, hatte eine weiche Haut. Man sagt, dass er am Fuß verkrüppelt war nach der Schlacht von Uhud, weil er dort bei Uhud verwundet wurde. Hazrat Abdurrahman bin Auf gehört zu den 10 Gefährten, denen der heilige Prophet im Leben des Paradies verheißen hatte. Er gehörte zu der Shura, zu den 6 Gefährten, Teilnehmern, die Hazrat Umar für die Wahl des Khilafats ernannt hatte und gesagt hatte, dass der heilige Prophet Muhammad bei seinem Tode mit all diesen Menschen zufrieden war. Hazrat Abdurrahman bin Auf wurde im 10. Jahr nach der Schlacht der Elefanten geboren. Er gehörte zu den Gefährten, die auch in der Zeit der Jahiliya nicht Alkohol tranken.
Er gehörte zu den ersten 8 Menschen, die den Islam annahmen. Als der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam Dar Arqam zu seinem Missionshaus machte, war Abdurrahman bin Auf schon Muslim aufgrund der Bemühungen von Abu Bakr radhiyallahu anhu. Also Abdurrahman bin Auf gehörte zu den Menschen, zu den Gefährten, die nach Äthiopien beide Male auswanderten. Und in Sahih Bukhari heißt es, dass Abdurrahman bin Auf überliefert, als wir nach Medina kamen, da machte der heilige Prophet mich und Sa'd bin Rabi zu Brüdern. Und Sa'd bin Rabi sagte, ich bin reicher von den Ansar, gehöre ich zu den reichen Menschen, aber das wurde schon berichtet bei Sa'd bin Rabi, aber ich werde hier das nochmal erwähnen. Und er sagte, ich werde mein halbes Geld ihnen geben. Und eine Frau sollen sie von mir bekommen, eine meiner Frauen, und ich werde sie verlassen. Und wenn die Idda vorbei ist, dann können sie heiraten. Als Abdurrahman bin Auf dies hörte, sagte er zu Sa'd, möge Allah sie segnen, ich brauche dies alles nicht. Gibt es hier ein Bazar, wo ich Handel betreiben kann? Hazrat Sa'd sagte, in Qainqa gibt es einen Bazar. Und Abdurrahman erfuhr davon und ging morgens dahin und machte dort einen Handel und nahm Käse und Butter mit und ging nach Hause zu Sa'd. Und er ging jeden Morgen dahin und trieb Handel und machte Profit. Es war nicht eine lange Zeit vergangen, als Abdurrahman kam und Safranflecken hatte. Und der heilige Prophet fragte, hast du schon geheiratet? Er sagte, ja, ich habe geheiratet. Der heilige Prophet fragte, wen? Er sagte, eine Frau der Ansar. Der heilige Prophet fragte, wie viel Morgengabe hast du gegeben? Er sagte, Gold in der Größe eines Dattelkerns. Und der heilige Prophet sagte, mach Walima, auch wenn es eine Ziege ist, die du schlachtest dafür. Also Abdurrahman bin Auf sagt, ich habe die Menschen gesehen in einem Zustand, ich habe ihn in einem Zustand gesehen, dass ich so reich war, dass ich voller Gold war. Und er nahm an allen Schlachten mit dem heiligen Propheten teil. Über ein Ereignis bei Badr heißt es, dass Abdurrahman bin Auf sagt, ich stand bei Badr in der Reihe, als ich links und rechts von mir sah, dass 2 Ansari-Jungen vorhanden sind, die jung sind. Ich wollte auch zu den Menschen gehören, die so jung waren. Und einer nahm mich an der Hand und sagte, Onkel, weißt du, wo Abu Jahl ist? Ich sagte, ja, ich weiß es. Was möchtest du denn von ihm? Und er sagte, sag mir, denn ich habe gehört, dass er den heiligen Propheten beleidigt. Und ich schwöre bei dem Gott, der mein Leben besitzt, wenn ich ihn sehe, dann werde ich ihn nicht verlassen, bis nicht einer von uns getötet wurde, der zuerst getötet werden muss. Abdurrahman sagte, ich war sehr verwundert, und der zweite Junge kam auch zu mir und stellte mir die gleiche Frage. Und ich sah nach kurzer Zeit, dass Abu Jahl dort anwesend war, und ich sagte, dort ist Abu Jahl, über den ihr gefragt habt. Als sie beide dies hörten, gingen beide sofort mit ihren Schwertern zu ihm und griffen ihn so sehr an, dass sie ihn töteten, und kamen zurück zum heiligen Propheten und sagten, wir haben Abu Jahl getötet. Der heilige Prophet fragte, wer hat ihn getötet? Beide sagten, ich habe ihn getötet. Der heilige Prophet fragte, habt ihr eure Schwerter schon sauber gemacht? Und sie sagten, nein. Und er sah die Schwerter, und der heilige Prophet sagte, ihr beide habt ihn getötet. Beide, Muaz bin Amr bin Jamu wird seine Beute bekommen, und beide hießen Muaz. Und Muaz bin Afra und Muaz bin Amr bin Jamu waren ihre Namen. Das ist eine Überlieferung von Bukhari. Über die Tötung von Abu Jahl habe ich auch vorher schon erklärt und werde das noch einmal tun. Gemäß einigen Überlieferungen heißt es, dass Afras Söhne Mu'awwiz und Muaz Abu Jahl töteten und später sie ihn verwundeten und Abdullah ihn tötete. Nu'man ibn Hajl hat auch davon berichtet, dass Muaz bin Amr und Muaz bin Afra
nach ihm auch Muawwiz ihn angriff. Auch diese Möglichkeit gibt es. In Sharh Bukhari steht dies, in Fath Bari. Darüber berichtet Hazrat Muslim radhiyallahu anhu. Abu Jahl war der Fürst von der Mekkaner und war der Kommandeur der Ungläubigen. Als er bei der Schlacht von Badr seine Truppen versammelte, sagte Abdurrahman bin Auf, dass ich rechts und links, Abdurrahman bin Auf, ein großer General, sagte, ich habe 15-jährige Jungen rechts und links neben mir gesehen und ich sagte, heute ist nicht die Zeit, dass ihr eure Sehnsüchte erfüllt. Ich habe Kinder um mich herum, die überhaupt nicht kämpfen können, dachte ich in meinem Kopf. Und Hazrat Muslim sagt, dass Abdurrahman darüber nachdachte und er sagt, dass von rechts ich einen Ellenbogen spürte und ich dachte, dass der Junge mir etwas sagen will und ich schaute zu ihm und er sagte, Onkel, komm zu mir, ich will dir was sagen, ins Ohr flüstern, damit mein Freund das nicht hört. Und ich bückte mich zu ihm und er sagte, Onkel, wo ist Abu Jahl, der den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam beleidigt und ihm Leid zufügt? Onkel, ich möchte ihn töten. Ich hörte ihm zu, als der andere Junge auf der linken Seite mich mit seinem Ellenbogen traf und sagte, Onkel, wo ist Abu Jahl, der den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam Leid zufügte? Ich möchte ihn heute töten. Also Abdurrahman bin Auf sagt, trotz erfahrener Soldaten und trotz dessen, dass ich erfahren war, konnte ich niemals darüber nachdenken, dass man Abu Jahl, den Kommandeur, den erfahrensten unter allen, angreifen könnte oder dass ich ihn töten könnte. Ich hob meinen Finger und sagte, dort ist Abu Jahl und ich sagte beiden zusammen, das ist Abu Jahl, der sich unter der Rüstung versteckt. Dort sind viele Soldaten um ihn herum, viele Generäle, die ihn beschützen. Das ist Abu Jahl. Ich wollte ihnen sagen, dass das Abu Jahl ist und ihr Kinder niemals zu ihm gehen könnt und ihn angreifen könnt. Aber Abdurrahman sagt, ich hatte meinen Finger erst erhoben und hatte ihn noch nicht nach unten genommen, als diese beiden Kinder wie ein Adler, die einen Vogel angreifen, durch die Reihen gingen zu Abu Jahl und vor ihm stand sein Sohn Ikrama, der ein sehr mutiger, tapferer Soldat war. Aber diese Ansari-Kinder gingen so schnell vorbei, dass niemand es ahnen konnte, was sie machten und was sie taten. Und sie griffen Abu Jahl an und gingen schnell wieder durch die Reihen. Sie gingen, um Abu Jahl anzugreifen, durch die Reihen der Ungläubigen bis zu den Leibwächtern. Sie hatten Schwerter, die Leibwächter hatten Schwerter, aber sie konnten gar nichts machen. Und ein Arm wurde aber von dem Ansari-Jungen verletzt, aber er scherte sich nicht darum. Und genauso wie Steine fallen von Bergen, gingen sie auf Abu Jahl und bevor der Krieg überhaupt begann, töteten sie den Kommandanten oder griffen den Kommandanten an. Hazrat Abdullah bin Masud sagt, ich war im letzten Teil des Krieges dort, wo Abu Jahl lag, verwundert und ich sagte, Abu Jahl, wie geht es dir? Und er sagte, ich sterbe und sterbe voller Sehnsucht, denn sterben wird jeder. Aber leider haben 2 Kinder von Ansar mich getötet, wollen mich töten und sie dachten, dass die Ansar sehr mindere Menschen seien. Und er sagte, dass diese kleinen Jungen, diese minderen Menschen mich getötet haben. Das ist die Sehnsucht, die ich habe. Dann sagte er, ich bin voller Leid, sagte er zu Abdullah bin Masud. Mir schmerzt alles. Tu mir etwas Gutes an. Wenn du mich tötest mit einem Schwert, dann lasse meinen Hals
lang sein, denn ein General hat immer einen langen Hals. Abdullah bin Masud erfüllte zwar den Wunsch, dass er ihn tötete und ihn von dem Leid befreite, aber er tat ihm den Gefallen nicht, dass er seinen Hals lang ließe. Über die Opferbereitschaft, wie auch die Kinder Opferbereitschaft zeigten für den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und welche Liebe sie besaßen. Dazu hat Hazrat Muslim Maud dieses Ereignis genannt. Auch vorher wurde dies schon erwähnt. Das waren die Opferbereitschaften, die Liebe zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam, weswegen sie nicht einmal sich um ihr Leben kümmerten. Hazrat Abdurrahman bin Auf, um ihn wird es auch in der künftigen Khutbah inshallah gehen. bin Auf, Zikr jo hai baki inshallah आइंदा करूंगा. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.